Ey, ja! Sie sind frühreif, aber an dem sind sie wegen nicht selber die schuld. Oder jetzt das Gheie, was sie machen, gell? Das Gheie wegen der Aufklärung gegen zu frühen Sexualkundeunterricht. Ja, hat sich ja in der letzten Session hat sich der Nationalrat müssen befassen, nicht? Und dann haben sie, wegen der Aufklärung, da haben sie also in diesen heiligen Hallen, du, in diesem Bundeshaus, gell? Hast du gesehen, Tagesschau, haben sie an einem Nachmittag 251 Mal das Wort Sex gesagt. Und der Geri Müller hat sich noch nicht mal zu Wort gemeldet. Gell? Eine Sache machen sie rechts aussen wegen der Aufklärung. Gell? Gegen zu frühen Sexualkundeunterricht haben sie Unterschriften gesammelt, nicht Volksbegehren. Nein, Begehren kannst du jetzt schlecht sagen in diesem Zusammenhang. Also. Initiative, gell? Eidgenössische Volksinitiative dagegen, dass man unseren Kindern zu früh sagt, was durchgeht, also wo er reingeht und wo das dann die Kinder rauskommen. Sättiges Theater. Nein, in welchem Jahrhundert leben wir? Gell, und ich war, war das einfach mit dem Dings. Bums. Ey, uns hat der Cess Kaiser aufgeklärt. Mein Sohn, nimm Platz, hat er gesagt. Sicher hast du dich auch schon mal gefragt, woher das die Kinder kommen. Nein, für meinen Vater war das gäbig, der hat jetzt einfach die LP übertan vom Cess Kaiser, oder? Opus 5. Mein Sohn, nimm Platz. Sicher hast du dir auch schon mal Gedanken gemacht, was passiert, wenn eine Biene in eine Blüte reinschläft. Ja, die hat dann eben ein bisschen Durcheinander bekommen. Gell? Ein bisschen das bekommen mit den Bienen, den Hühnchen, den Pollen und dem Stempel. Aber egal, wir haben sowieso schon lange gewusst, wir Kinder, wie es geht. Oder? Dann im 1969, mein Sohn, nimm Platz, ich muss mit dir über das Kinderproblem, nein, über das Eierproblem, nein, über die Bienen, wir haben gelacht. Oder? Jetzt hypert der Blick 46 Jahre später. Verdirbt dieser Sexkoffer unsere Kinder? Sexkoffer, gell? Wir haben ja so einen Koffer gehabt, so ein Göfferli, oder? Töchterle, hat man dem gesagt. Und wegen unserem Göfferli hat jetzt auch seiner Zeit niemand neben rumgeschaut, oder? Nein, aber wegen dem Sexkoffer, das hat man ja gelesen, gell, was sie da zu Basel an der Unterschule damit gefetterlt haben, und so Plüschvagina und Holzpenis und solches. Wo wir es davon haben beim Mittag, oder, mit den Kindern, sage ich, ja, aber Plüsche so weich, warum muss denn der Dings aus Holz sein? Beide Kinder aus der Kanone geschossen. Vati, der muss denkert sein. Das ist mir doch klar geworden, dann wie heute wissen die Kinder längstens, wie das geht mit den Bienen und den Hähnchen und den... Aber der Kaiser nimmt ja gegen wieder Anlauf, oder, wo er sich überlegt, wie er recht der Bub könnte aufklären, mein Sohn nimmt Platz. Nimmt gegen wieder Anlauf und hat er noch diesen gefragt und noch am Stäubli angerufen, wie er es mache. Und gibt ihm gegen wieder ein Durcheinander mit den Bienen und den Hähnchen und den Pollen und dem Stempel. Vati, der muss denkert sein. So einfach ist das. Ja, dann ist es auch ein bisschen kompliziert, weil die Kinder heute, gell, fangen aus jedem Heftchen, von jedem Bildschirm blutige Brüste gegenschauen und Schnäbi und Zeug. Und dann nicht nur aus Holz. Nein, Sex richtig, auf jedem Kanal, oder? Aber das haben ja nicht die Kinder so eingerichtet. Das haben wir für sie angereist. Das müssen wir auch ein bisschen klarer sagen, wie das genau geht mit dem, oder? Bestäuben. Gut, jetzt da Dings hat es jetzt wegen mir nicht gebraucht. Da die Mini-Präservativ für 11-Jährige nicht. Ist ja auch zu Bern im Bundesamt für Gesundheit so ein Beamter nicht auf die gloriose Idee gekommen, auch müssen schauen, dass der Tag vorbeigeht, oder? Ist in diesem Bundesamt für Gesundheit einer auf die Idee gekommen, wir müssen jetzt Präservativ für 11-Jährige lancieren. Haben sie da gemacht, gell? Grösse XS, Marke Hot Shot, haben sie lanciert. Hat sie jetzt wegen mir nicht gebraucht, so Mini-Pariserli für 11-Jährige, aber wir dürfen auch nicht scheinheilig tun. Ja, apropos scheinheilig, oder? In diesem Komitee, in diesem Initiativkomitee, das dagegen ist, dass man unseren Kindern zu früh sagt, was durchgeht. Dort war ja auch ein Experte quasi, was ja, Sex und kleine Kinder betrifft. Aus dem Baselbiet, nicht ein Politiker, der schon vorbestraft ist wegen Sex mit einer Minderjährigen. Muss jeder sagen, von wegen gegen zu frühen Sexualkundeunterricht. Ehrlich gesagt, lieber zu früh als zu spät. Gell? Mein Sohn nimmt Platz. Sicher hast du dich auch schon mal gefragt, was passiert, wenn ein Huhn in eine Blüte reinschläft. Ja, der Kaiser hat es jetzt letzten Moment aufgegeben. Das aufgegeben, gell? Er hat gesagt, Herrschaft, ist das kompliziert. Es gibt ja Bücher darüber, soll das selber lesen. Aber das ist, glaube ich, gar nicht mehr nötig. Das ist, glaube ich, nicht mehr nötig, wenn ich den Kindern schon seit ein paar Jahren ja zugeschaut habe, wie die, gell, bei Barbie und Ken Kleidchen abnehmen und alle möglichen und unmöglichen, ja, Stellungen ausprobieren. Nein, du, da kannst du noch etwas lernen, oder? Muss ich auch dann schon gleich Kinder fragen, wie das genau geht mit dem Bestäuben, heisst es, mein Vater nimmt Platz.